Die Bremer CDU will das Hundehaltergesetz ändern. Im Fokus stehen die Chippflicht für Hunde ab einem Alter von 6 Monaten und das Eintragen in ein zentrales Melderegister. Zudem soll es verpflichtend werden, eine Haftpflichtversicherung abzuschließen, die Personenschäden bis 500.000 Euro und Sachschäden bis 250.000 Euro abdeckt. Durch den Mikrochip mit individueller Nummer könnten Hundehalter einfacher und schneller ihre entlaufenen Tiere wiederfinden. Zudem erschwere es das Aussetzen und den illegalen Handel mit den Tieren. Eine Pflicht zur Haftpflichtversicherung sei auch als Schutz für die Hundehalter vor hohen Kosten sinnvoll. Fachgespräche zu dem Thema finden am 11. September statt. Erst danach soll das Thema in der Bürgerschaft debattiert werden.